Guck mal, ich hab ein Pflaster. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. Heute werde ich einen riesigen Fisch angeln. Oh, ich hab was. Eine Taucherflosse, nicht schlecht. Wow. Ups, hier ist noch eine. Helft mich, ich hab was ganz Schwieres. Okay. Muppidu, ein riesengroßer Neutiefisch. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. Na komm, jetzt halt doch mal still, Schmetterling. Ich versuch's mal hiermit. Ja. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. Torgolino hat den Ball, gibt ihn ab. Der Ball kommt zurück und er übernimmt wieder. Und Schuss. Der Ball ist immer noch im Spiel. Torgolino bereitet den nächsten Schuss vor. Und eins, zwei, los. Ja, direkt in. Oh, ins Gewächshaus. Oh, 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 oh. Hab ihn. Ja, er hat den Ball gehalten. Ein Wahnsinnsspiel. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. Ja, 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 gleich bist du da. Hurra. Hä? Nein, doch nicht da lang. Ja, ja, gewonnen. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. Es ist viel zu windig für unser Kartenhaus. Warte mal, ich hab da was. Monty, das ist ja ein Superkleber. So, fertig. Hui, der klebt aber richtig gut. Und weißt du, was wir jetzt machen? Wir reiten aus. Los, komm, Monty. Juhu. Ja, haha, und los. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. So, wir brauchen noch eine Girlande. Komm, Kalito, wir zeigen dir, wie es geht. In jede Ecke wird ein Muster geschnitten. Oh ja, ich mach mit. Ups. Oh. Oh, jetzt ist die Girlande kaputt. Warte, ich hab eine Idee. Aha. Einmal hier schneiden. So, dann hier entlang. Das Ganze einmal glatt ziehen und falten. So. So. Oh, ein Dinosaurier. Hallo, da bin ich. Hallo, Torgolino. Oh. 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 Yippie. Hm, hm, hm. Hahaha. Hallo. Da bin ich. Hallo, Torgolino. So, fertig ist mein Superflieger. Wie weit er wohl kommt? Wow. Ja. Nicht schlecht, Florina. Jetzt ist meiner dran. Guckt mal hier. Mit echten Turboflügeln. Super. Ja, genau so weit. Das schafft mein Flugzeug auch. Äh. Toll. Oder? Oh. Ein Looping. Und sogar am weitesten. Toller Flieger, Kalito. Hallo. Da bin ich. Hallo, Torgolino. Hallo. Da bin ich. Hallo. Oh, neue Gummistiefel. Mit denen kann ich sogar auf den Händen laufen. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. So, ganz vorsichtig. Erst einer, dann zwei. Der ist schön. Dann nehmen wir noch den. Hier ist noch ein schöner. So, jetzt haben wir genug Äpfel. Hey, Kalito. Du hast ja den ganzen Korb leer gefuttert. Wieder voll. Genau, Muppidu. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Schubididop didop didop didum. Hey. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. So, ganz vorsichtig. Erst einer, dann zwei. Der ist schön. Dann nehmen wir noch den. Hier ist noch ein schöner. So, jetzt haben wir genug Äpfel. Hey, Kalito. Hand. Du hast ja den ganzen Korb leer gefuttert. Wieder voll. Genau, Muppidu. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Das. Und fertig ist die Gemüse, Florina. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Heute werde ich einen riesigen Fisch angeln. Oh, ich habe was. Eine Taucherflosse. Nicht schlecht. Wow. Ups. Ui, hier ist noch eine. Helft mich, ich habe etwas ganz Schwere. Okay. Tada. Muppidu, ein riesengroßer Monty-Fisch. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Ja, und hoch und weit. Und hüpp. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Ach, lass mich doch gucken. Bitte. Ach, du musst schon stillhalten. Ich halte es aber nicht mehr aus. Ach, Menno, Togolino. Wieso denn? Ist doch toll geworden. Guck mal, Florina. Daumenkino. Hallo, Togolino. Oh, stimmt. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Juhu. Ja. Hey. Oh, gut. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Kalt, warm, wärmer, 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 noch wärmer, heiß. Hä? Hä, wieder kälter? Hä? Hey, hier geblieben. Schnapp ihn dir, Togolino. Hab dich. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. So, hier noch ein paar von den Kleinen und die Großen in den Kreis. Jetzt bin ich aber gespannt. Oh, wie schön. Wuppi du, es hat geklappt. Toll. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Sieh mal, die Wolke sieht aus wie ein Bär. Ja, stimmt. Und guck mal, da fliegt ein Wolkenball. Oh, dann kann der Bär ja mit dem Ball spielen. Das gibt's doch nicht. Oh, hast du das gesehen? Das ist ja toll. Oh. Hä? Das ist ja ein richtiger Ball. Hallo, Leute. Superschuss, oder? Spielt ihr mit? Ja, na klar. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Liebes Publikum, werden Sie zeugen, wie ich diesen Papierflieger in eine Blume verwandle. In den Zauberhut damit und Hokus Pokus. Tada. Oh, auch diese Blume wird gleich etwas ganz anderes werden. Und nun staunen Sie, es ist ein Apf, angebissener Apfel. Äh, nochmal. Hokus Pokus. Hm. Hä? Hokus Pokus. Super. Ja, bravo, bravo, bravo. Danke sehr. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Rot ist meine Lieblingsfarbe. Hä? Hm. Blau? Ich hab die Latte doch rot angemalt. So, jetzt aber. Was? Hier stimmt doch was nicht. Na, warte. Gleich werde ich ja sehen, wer die Leiter immer wieder blau macht. Florina? Erwischt. Ich bemale die Leiter doch nur mit meiner Lieblingsfarbe. Hm. Aber ich mag Rotvieh lieber. Ich weiß, was wir machen. Cool. Cool. Muppidu. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Dummli, dumm. Oh, eine kleine Raupe. Du sollst nicht nass werden. Bitte sehr. Hm. Ah, die Sonne scheint. Super zum draußen spielen. Ja, nun, es regnet ja. Hm. Hä? Hat's schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling. Der Weg ist frei. Bitte schön. Hm? Das ist ja ein seltsamer Regen. Muss doch mal sehen. Oh, wo der herkommt. Ach, du lässt es hier regnen. Ja, ich gieß die Blumen. Darf ich auch mal? Ja, bitte schön. Na nun, jetzt kommt ja gar kein Wasser mehr. Vielleicht ist ja der Schlauch abgegangen. Warte, ich schau mal. Brauchst du nichts. Wasser ist wieder da. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. So, ja. Das ist gut. Alles klar, Florina? Alles klar. Ich bin bereit. Okay. Und los. Jupp. Ja, schneller, Togolino. Und hepp. Ja. Oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, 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 oh Hallo, Zogolito. 6, 7, 8, 9, 10. Ich komme. Du musst dich verstecken, Kalito. Wir machen es noch mal. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Ich komme. Das war schon viel besser. Aber du musst dich so verstecken, dass ich dich nicht gleich finde. 8, 9, 10. Ich komme. Hm, diesmal hat er sich richtig versteckt. Wo ist er denn? Ha, habe ich dich. Ups, Entschuldigung. Aber jetzt habe ich dich. Suchst du wen, Zogolino? Na, Kalito. Wir spielen nämlich verstecken. Ach so, also hier ist er nicht. Aha. Ach, nö. Wo bist du denn? Kalito? Wo ist er denn nur? Aha. Ja, wo ist denn der Kalito? Ja, wo könnte er denn bloß sein? Na? Gefunden. Bei den Keksen. War ja klar. Geh. Ham. Hast du Lust, noch mehr coole Videos zu sehen? Dann tippe jetzt ein Video an. Viel Spaß und bis gleich. Dein Togolino. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. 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 Tschüss.